so ein Spruch von den alten Kommunisten, mit dem die 1918 ihre falschen Freunde dissten. Natürlich haben wir heute eine andere politische Lage, und trotzdem passt der Spruch irgendwie in unsere Tage. Wer hat uns verraten? Sozialdemokraten. Wer hat uns verraten? Wer hat uns verkauft? Wer hat uns verraten? Sozialdemokraten, die haben uns verraten und die haben uns auch verkauft. Ich glaube, ich mache ein Lied daraus mit einem Arbeiterkinderchor. Die singen den Refrain dann ihren arbeitslosen Eltern vor. Es singen schon die Angestellten, die Studenten und die Bauern. Bald singen sogar die, die noch um Ludwig Erhard trauern. Wer hat uns verraten? Sozialdemokraten. Wer hat uns verraten? Wer hat uns verkauft? Wer hat uns schlecht beraten? Sozialdemokraten, die haben uns verraten und die haben uns auch verkauft. Karl Liebknecht hatte diesen Spruch auf seinem Schreibtisch stehen, und er hängt als Poster heute bei Oskar Lafontaine. Und auch in Schleswig-Holstein versteht man noch gut den Sinn. Dort flüstert's Heide Simonis beim Tango vor sich hin. Sozialdemokraten, wer hat mich verraten? Wer hat mich verkauft? Wer hat uns verraten? Sozialdemokraten, die haben uns verraten und die haben uns auch verkauft. Und die Neuwahl, die haben die ja verloren, damit muss man sich ja befassen. Jetzt kann man endlich aus vollstem Herzen die Regierung wieder hassen. Ja, das Schiff, das ist am Sinken, und die Ratten, die flohen sofort. Doch sie kamen wieder zurück und brachten die schwarze Pest an Bord. Wer hat uns verraten? Das waren doch, sag mal, waren das nicht die Sozialdemokraten? Das waren die Sozialdemokraten, die haben uns verraten, die haben uns verraten, die haben uns verkauft. Der Sozialstaat und der Sozialismus, die sind beide tot. Übrig sind nur hohle Phrasen und literweise rot. Und wer steht an ihren Gräbern und hält lächelnd noch die Spaten? Sag nix, lass mich raten, Sozialdemokraten. Und das ganze schöne Geld, wer hat's an die Reichen verbraten? Das waren doch, sag mal, waren das nicht die Sozialdemokraten? Wer hat uns verraten? Wer hat so viel Geld? Wer hat so viel Binke? Wer hat das bestellt? Wer hat uns verraten? Wer hat uns verraten? Wer hat uns verkauft?